Moin, servus zusammen zur 38. Folge schon, zu unserm ATM 10 To The Sky Projekt. Zusammen mit dem Gruber. Direkt. Wir haben ja letzte Zeit e Weil vorproduziert, das heißt, wir haben aktuell e wenig draußen, was wir da haben. Wenn wir jetzt das erste Mal wieder reinschauen. Aber das kriegen wir hin. Plan ist wahrscheinlich für die und für die nächste Folge und vielleicht für die dritte noch, unseren Reaktor da nochmal e wenig zu Produktion erweitern und eine riesengroße Turbine bauen, dass wir mehr Strom produzieren, weil wir mit unserem riesengroßen Ding da vorn immer noch Minus machen. So, und der Gruber hat sich in der Zwischenzeit e wenig befasst, wie das mit seinen Crystals geht. Genau. Weil das schaut eine Katastrophe hier vorne aus. Vor allem geht's nicht automatisch und wir brauchen ja immer mehr davon, wie in dem Projekt eigentlich mit jedem Material. Genau. Außer, was ist, Gunpowder oder so, wo wir, wie viel, 100.000 Stück drin haben? Ah, 75.000. Genau. Entschuldigung, das wollte ich nicht. Genau, weil wir brauchen natürlich die ganzen Crystals für den scheiß Endercraft oder für Vibranium. Ganz viel davon. Also wird das automatisiert. Mit den Bienen um geht's dann demnächst irgendwann weiter. Sobald das hier unten mit dem Strom mal wieder läuft und wir hier unser schöner, jetzt machen wir wieder Plus. Echt? Und da ist er schon wieder weg. Irgendeine Maschine hat kurz gestoppt und wir waren 80.000 Plus. Für Sekunden. Genau. Ja. Das erste Problem, was wir schon gesehen haben, und zwar haben die zwei Chemical Oxidizer, die produzieren einfach immer noch zu wenig von Sulfurdioxid. Das heißt, brauchen wir da nochmal, ich glaube, ich tue nochmal einen dazu. Und zusätzlich kann man die direkt, Exportbasis direkt an die Maschinen drauf. Darf ich noch schnell etwas sagen? Freilich. Sorry schon mal jetzt, dass die Folgen verspätet gekommen haben. Auch letzte Woche. Stimmt, genau. Einerseits waren wir Urlaub. Nicht da. Fest. Muss man ausnutzen. Trotz Vorproduzieren haben wir nicht dazugekommen. Und jetzt war ich krank. Genau. Haben wir nicht aufnehmen können. Aber jetzt dann schauen wir wieder, dass wir wieder pünktlich um 16 Uhr Montag und Donnerstag Videos kommen. Genau. Der Rest wird spontan. So schaut's aus. So. Also, ME Export Bus. So. Six, brauche ich six Observer. Oh, nicht zu viel. Egal. Meine Crystals hab ich jetzt in der Zwischenzeit ein wenig so geschaut gehabt, das machen wir jetzt mit dem Advanced Block Breaker da. Weil dann kann man nämlich einstellen, welche Blöcke er anhauen soll. Und dann, wenn halt jetzt der Crystal ausgewachsen ist, dann erkennt er das und dann baut er halt genau den ab. Das ist eigentlich recht kommod, die Geschichte. So. Jeweils Sulfur eine. Oh. Oh. Ich hab nicht nachgeschaut, was ich da brauch. Bringen so komisch Ingot. Rough Fairy Cone. Okay. So, jetzt produzieren beide bauernhaft, ja, aber das ist immer noch zu wenig. Also brauchen wir nochmal Chemical Oxidizer. Und wo brauchen wir den dazu? Die kann man, jetzt wenn wir eh auf ME umspringen haben, kann man einfach theoretisch da gegenüber platzieren. Da zwei her, die hängen an das ME-Ding da dran. Fuck, was ist denn das für ein Mod? Kennst du Just Dire Things? Nein. Wie funktioniert das? Ich geh mal um dann das andere Crafting Pedal. Da haben wir einen. Du, wo deins ist? Oxy. Haben wir vielleicht einen Oxidizer zufällig? Na, normal nicht. War das cool, wenn. One. Das ist bescheuert, jetzt warte mal. Raw Fairy Cone Ore. Ein Iron Block. Wir haben ja schon wieder kein Stahl nicht, Alter. Was passiert mit dem? Das craften wir uns jetzt einmal. Hab ich noch? Zwei, vier, immer Silk Touch dabei. Muss da mit dem Eisenblock draufklicken, oder? Warte mal, was passiert jetzt da? Oh. Ist das gegangen? Kohle und Eisen, ne? So. Jo. Das muss ich jetzt schnell mal ausprobieren, wie das funktioniert. Natürlich hab ich das wieder nicht geschaut, wie das funktioniert. Du hast quasi gesehen, ah, so kann's funktionieren, aber nicht angeschaut, wie kann's funktionieren. Ja, das hat, schau dir mal den Advanced Block Breaker an. Dann gibt's den Simple Block Breaker und das hat für mich ausgeschaut wie Eisenore. Ich hab nicht wirklich hingeschaut, weil es so Fairy Con angeht. Das musst du irgendwie zusammenbauen. Raw Ferric-Conc Ore. Langt da nicht der Simple Block Breaker? Nein, weil der jeden Block abhaut. Das ist das Problem. Den kannst du Pickaxe einlegen und der ballert einfach. Ach so, und dann macht das, und der Advanced, der weiß, was er tut. Ja. Okay, und für die Ferricon brauchst du Raw Ferricon. Ores, ja. Resource, Raw Ferricon. Du musst irgend so einen komischen Tower da machen. Ja. Click on the block with its foot to activate it. Ja. Kannst du mit dem machen? Ach so, ich muss mit Essen draufklicken, ich bin so blöd. Ja. Warte mal. Einen dahinter. So, also, wir brauchen halt die, genau, den Konfigurator. Ja. Was ist das für ein Block? Jetzt, wenn ich den so platziere, dreht sich der so. Das heißt, da brauchen wir drauf für, so. Bin schon wieder lost, Alter. Natürlich, das ist so typisch ich. Ich schau mir ein Rezept, ich schau mir an, wie es funktioniert, aber mach mir keine Gedanken drüber, wie ich's craften muss. Das haben wir jetzt gleich. Chemicals. Output. Nimmt der vielleicht nicht jetzt Essen, jetzt pass mal auf. Also, was ist denn der Ferricon-Block da gecraftet? Nicht Observer. Chemicals. Output. Blaze Boom Go. Da brauchen wir nochmal Probieren wir den nochmal aus. ME-Cable und Können wir alles craften. Zwei Export-Busse und Strom. So, so. Strom haben wir, Advanced Universal Cable. Din, din, din. Gibt's doch nicht. Irgendwas muss doch da machen können. Muss ich da mit Rotten Flesh draufklicken oder? Ja. Oder jetzt? Eisenblock? Ich glaub, du musst den Block nicht. Jetzt hat schon hin. Der übernimmt den jetzt. Boah, leck ihr! Das ist geil. Warte mal. Das ist cool, ja. Wie macht man die? Export-Bus. ME. Und nimmt er den jetzt auch? Oder geht das nur, wenn er draufsteht? Ich glaub, das ist. Oh nein, der übernimmt die alle. Cool. Und weiter? Dann kriegst du wahrscheinlich Ore außer. Das kann gut sein, aber dann ist interessant. Haben das die ME Stock Export-Bus oder gibt's da normale Export-Busse? passiert jetzt da, wenn ich den da umsetz? Oh, die nimmt drei. ME Export was? Kisten. Schau hi, Leit, haben wir schon wieder ebbes Neies rausgefunden. So, wenn ich jetzt da nochmal umsetz, nimmt er die ei. Und net wundern, warum wir fliegen können. Wir haben uns in einer von den letzten Folgen haben wir einen Charm of Flying gemacht. Mit dem können wir jetzt nämlich fliegen. Ja, der Olli hat ihn für mich gemacht, sagen wir's so. Ja, ich hab für mich und für den Grobo gemacht. Alter, das schaut richtig geil aus. Schon mal ein paar Thumbnails. Jetzt bin ich gespannt, was jetzt da passiert. Ob jetzt aus dem Fairy Camp Block rauskommt. So, jetzt brauchst du noch Strom und Upgrades und noch mal ein Export Boost. Oh ja! Das hat sich voll verwandelt. Jetzt pass auf, das kommt jetzt bestimmt auch gleich. Komm. Ja. Okay, das ist geil. Ja. So, gleich mit Forge 4 abbauen. Das ist cool. Schau, hier wieder ebbes Neies rausgefunden. Aber den Mod, den glaub ich, hab ich schon mal hergenommen. Ja. Wieder. Oh, der Magma-Block ist schneller. Ich glaub, dass da verschiedene Stufen gibt, je nachdem, was du für einen da hernimmst. Alter, dass wir nix haben, da nix automatisiert ist da. Was möchtest du dann? Hä? Automatisch Exportbusse produzieren. Brauchen wir nicht. Also immer mindestens fünf auf Lager haben. War zu viel erwartet von mir. Ja, wundert mich. Six. So. Dann reißen wir jetzt das ganze Ding nach hinten weg. Hey, Bro. Advanced. Zweimal. Boosted Growth Accelerator weg. Zack, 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 zack. Alles weg. Und nochmal Speed. Und Energie. Das ist Concrete Block jetzt. Geht ja nicht. Energie. Mehr Energie. Das ist Alloy. Jetzt pass auf, du hast jetzt gesagt, ich soll da hinten ein Ding setzen, gell? Also Relay. Basic Energy Relay Crystal, oder ist das? Na. Ne? Ich wart, ich mach's gleich. Ich möchte es selber jetzt mal schnell probieren. Ja, oder nimm bitte Wyvern. Ich muss die ganzen Basics, muss ich eh noch austauschen gegen Wyvern. Also platzier bitte Wyvern da hinten. Draconic Wyvern. Ja. Okay. Na, dann theoretisch kannst. Da war so ein Draconic, so ein Nein, Draconic noch nicht. Also den lilanen. Ja, zwei Wyvern. Da ist ein, warte mal. Ah, der ist schon connected. Warte mal. Zwei? Zwei Wyvern Relays. Wo soll ich den hinsetzen? Den. Von daher gleich, oder? Den tun wir jetzt gleich mal weg. Soll ich noch bauen? Genau. Da platzierst du jetzt einen Wyvern. Und dann nimmst du das drum wieder. Den hab ich jetzt gelinkt und dann da mit dem noch. Ah, scheiße, mit, zack, zack. Und jetzt das hier oben war noch verbunden. Warte mal, der ist verbunden. Der hier oben. Der muss noch, gell? Du kannst da einfach auf den Crystal draufdrücken und dann ja, kannst du, ich weiß schon. Dann ist es leichter. Ja. Und jetzt von dem da zu deinem Wyvern Crystal da hinten hin. Und dann ist mir das wieder wurscht. Ja. Passt. Passt. So, jetzt bauen wir mal gleich die ganzen Shots da. Au, jetzt hat's mir den Stich ins Knie gegeben. Lecko mio. Boosted Growth Accelerator. Dann ich kann jetzt da so en Wyvern Energy IO Crystal nemme, oder? Oder soll ich en ganz normalen nemme? Normal brauch ich nit viel. Ja, kannst en Basic nemme. Quasi so en halberten quasi. Hammer keinen mehr tatsächlich. Ja, dann nimmst du einfach so en Basic und teilst ihn in die Hälfte, indem du in so das Crafting Panel einlegst. Ah, okay. Ja, hab ich nit gewusst. Dann machst du quasi, okay, schneidest du einmal in der Mitte durch. Wieder was Neues gelernt. Schaut her, mach ich die Mod aa mehr e wenig. So, also. Da brauchen wir jetzt Upgrades. Wie bauen wir jetzt das? So, so, so. Die schöne Licher da hinten. Ich weiß nicht, wie die da reingekommen sind. Ich aa net. Vielleicht wollt da mal einer mit dem Wither kämpfen. Mit mehreren Wyvern vielleicht. Ja. So, also wir brauchen jetzt noch immer noch Speed Upgrades. Speed Upgrades? Speed. Speed und Power. Hat einmal ein ganz Schlauer gesagt. Warum geht jetzt da keine Energie nicht ein? Infused Alloy. Den Crystal? Ach so, ich muss jetzt erst einmal. Input from Block. Wie kannst du den umstellen? Ja, Rechtsklick drauf. Output to Block. Oder, jetzt haben. Genau. Der von dir jetzt voll sein, genau. Right. Haben wir jetzt da mal die wichtigsten gleich her. Sieht mir aus. Okay. Gut. Zack. Dann kann man jetzt da die ersten drei her. So. Osmium. So. Ach komm. Ja, das ist schon wieder peinlich. Wir brauchen unbedingt das Sawmill bei Ender IO. Der Crusher ist langsam. Ja. Haben wir auch schon gedacht. Ja, da nur 5 von 8 Speed Upgrades drin, ja, und keine Energy Upgrades. Das nicht funktioniert, so wie ich es möchte. Krumme Hund. Es ist einfach sauber zu warm schon wieder. Kann schon wieder nicht denken. Es ist brutal warm. Mir hat's 27 Grad im Zimmer, gell? 27? Das ist eh noch. Ja. Stell dir vor, ich war jetzt normalerweise immer im Büro. Ja. Oder im Aufnahmezimmer. Ja, oh, er hat schon Aufnahmezimmer. Aha. Ah, scheiße, sind noch Simple. Oh nee. Ich wollte Advanced craften. Warum hab ich kein Advanced nicht crafted? Wohl. Die muss ich ja noch weiter craften. Diamant. Die komischen Blöcke. Zack. Zack, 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 zack. Hier wieder. So. Das kann man gleich so abbauen eigentlich. Dauert das jetzt beim Diamant länger oder muss ich den erst wieder futtern? Ich hab jetzt vier Chemical Oxidizer drin, auf volle Power, gell? Ja, bockt immer noch nicht. Die kommen immer noch nicht hinterher. Das ist schon irre. Das ist. Warum bockt jetzt das nicht? Dauert das jetzt tatsächlich länger? Block of Diamond. So, da brauch ich jetzt den Void, denkst du, beim Dragon's Breath. Deswegen. Es ist doch. Kennen, ja, wir haben mit oam angefangen, gell? Ja. Ich glaub, mir brauchen Dragon's Breath, Olli. Dragon Breath? Darf man nochmal also noch haben. Oder? Ah, das kann ich nicht. Dragon's Breath haben wir nochmal. So, auf jeden Fall. Ja. Geht auf jeden Fall schon mal schneller. Was hat sie gebracht? Ist immer noch zu wenig. Wird immer noch zu wenig produziert. Kann ich das irgendwie Dragon's Breath oder so? Ah. Wie schwer ist denn das, noch einen Ender Dragon zu machen? Nicht schwer. Mit deiner Rüstung haust drei mit drauf und ist. Nein, ich mein jetzt, wie lange dauert's, bis du den wieder hergekriegt hast? Ich hab das noch nie gemacht, tatsächlich. Du brauchst nur vier Crystals und den musst platzieren. Vier, wie heißen die? End Crystals. End. Ja. Oh, ach so. Ich hab vier. Easy. Ja. Und dann platzierst du das quasi jeweils an seinem Portal. Ja. An jeder Seite in der Mitte. So was. So. Und dann brauchst du halt genügend Flaschen, halt, dass du es einsammeln kannst. Richte mich gleich noch her. So, und wir bauen mal eine größere Turbine. Weil die läuft jetzt bald auf Maximum. Die läuft ja noch nicht auf Maximum. Noch nicht, aber wenn du jetzt da nochmal mehr Wasser machst, wie wir jetzt gesagt haben vorher noch. Weil ja, theoretisch kann man. Nein, ich hab noch einen Generator gerissen. Theoretisch kann man nämlich noch mehr Ding fahren, mehr Leistung. Aber wir haben ja keine Kühlung mehr. Nicht, dass er uns in die Luft fliegt. Wie wir vor drei, vier Folgen gehabt haben. Stimmt, ja. Wie stell ich die Ausgänge nochmal um? Ich glaub, dass du gar nicht einstellen musst. Doch. Muss die Ausgänge einstellen. Ich dät sagen, den Ender Dragon zwingen wir in der nächsten Folge, dann machen wir das Dragon's Breath. Haben wir erst bei 22 Minuten. Ja, haben wir dabei so. Dann machen wir uns den nächsten Block von Just Dire Things. Und dann kriegen wir für unseren Advanced Block Breaker die komischen Kristalle da. Sink. Jetzt haben wir da gleich noch mehr Eisen. Sink. Geht's hier? Eingezogische Eisenblöcke. Wir haben noch kein Terrakotta. Machen wir gut. Kann der das übernehmen? Wir haben auch keine kleine. Warum haben wir nichts? Ist ja gleich gecraftet mit deinen komischen Essenzen da. Warum wir nichts haben? Du hast da hinten ewig viel Waschbecken gecraftet das letzte Mal. Wir haben keine Essenzen mehr. Ist natürlich blöd. Wo haben wir den Ofen? Da. Du hast da einen Unobtainium-Ofen, gell? Ja. Den hab ich schon wieder vergessen. Ja, wo du selber noch gecraftet hast. Haben wir irgendwo Wasser gefallen? Ja, jetzt sinkt's, gell? Ja. Fuck. Das geht echt zügig da. Übrigens, Minecraft gibt's jetzt auch in 1440p auf YouTube. Mal schauen, ob man einen Unterschied kennt. Also beim Gruber, nicht bei mir. Ja, bei mir. Probieren wir jetzt einfach einmal. Ob's funktioniert, sehen wir. Icarus ist dadurch um einiges besser geworden. Warum verbindet sich das nicht? Das muss ich nicht sehen, während du jetzt das da noch machst. Warum verbindt sich das net? Das verbindt sich net. Salz kann ich net finden. Ah, okay, bin dumm. Da wird's aa mol bald wieder weitergehen mit unserer Mobfarm da. Da haben wir im Stream aufgehört. Boah, die Karte für Creeper. Boah. So, haben wir jetzt mehr Wasser, dass ich den Reaktor weiter aufbefüllen kann, zum Beispiel auf 7 Buckets. Ja. Ja. Können wir auf 7,5 aufgehen. Ja, wie schaut der aus? Der kann noch. Also, die zwo Waterpipes heißt, die han lar. Was? Ja, aber solang das Wasser net runnergeht. Ja. Im Generator is okay. Schaut, jetzt muss dann grad Turbine schauen. Auf jeden Fall is jetzt Energie weg. Jetzt sin wir leer. Haben wir jetzt aber konstant Plus, kann das sein? Oder haben wir, hängt grad irgendetwas? Wir haben kein Plus und kein Minus, ne? Hat sich wahrscheinlich alles langsam ausleert. Na, Crystals lohnen sich voll deswegen, oder? 18,6. 18,5, 18,6. Das pendelt sich die ganze Zeit so dahin. Weil die Crystals halt schon so viel Ding haben. Aber der Generator muss ein bissel Plus und ein bissel Minus machen. Ja. Jetzt, oh Scheiße, jetzt is er lar. Ich hab ihn kurz deaktiviert. Aber es läuft alles. Ja. Ich glaub, der hat irgendeinen Anzeigefehler. Wurscht, auf jeden Fall nächste Folge gehen wir dran, dass wir größere Turbine bauen. Genau. Ich mach meinen Ender Dragon, dass ich mein Dragon's Breath krieg. Ja, und walte deines Amtes. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder rein. Wir würden uns freuen. Lasst ein Abo, lasst ein Like da. Schaut beim Olli vorbei, der ist in der Videobeschreibung verlinkt. Der Gruber ebenfalls. Dankeschön. Und schaut in die Streams vorbei. Schönen Tag noch. Awidere. Servus.